Unsere beiden Anfänger sind wieder unterwegs und das mal in der Schweiz. Gülsha und Julian erkunden fünf Schweizer Städte. Solothurn Genf. Zug Lugano. Ab in Zellerland. Und zwar so, wie du noch nie siehst. Ich spreche Italienisch. Okay? Schalt ein und entdeck die Schweiz von einer ganz neuen Seite. Hier. Schweiz für Anfänger. Jeden Dienstag am halben Sydney auf Joyce. Alle meine Ändli. Schweiz für Anfänger wird dir präsentiert von local.ch. Einfach finden auf dem Mobile und im Internet. Und von Opel mit dem neuen Adam Rocks.